Gott segne dich und die Tage, die vor dir liegen. Gott segne dich, wenn du an den Faschingstagen fröhlich feierst, wenn du im Konfettiregen stehst und alles sich leicht anfühlt. Gott segne dich aber auch dann, wenn wieder der Alltag nach dir greift, wenn das Konfetti weggefegt werden muss, wenn du Kraft brauchst und Ausdauer für die Aufgaben, die vor dir liegen. Und Gott segne dich, wenn die Welt sich gerade für dich anfühlt wie ein einziger Aschermittwoch, wenn dir die Freude abhandengekommen ist, wenn das Herz dir schwer ist, wenn du dringend jemanden brauchst, der dir aufhilft. Gott segne dich und die Tage, die vor dir liegen. Er sei bei dir bei allem Singen und Tanzen. Er sei bei dir bei aller Mühe und Arbeit. Und er sei bei dir in aller Traurigkeit. Er sei der Glanz deiner Tage. Er sei die Kraft, die dich trägt. Er sei dir Hoffnung und Licht. Gott segne dich. Amen.